Antipyrhema von Johann Wolfgang von Goethe So schauet mit bescheidenem Blick Der ewigen weberen Meisterstück, Wo Eintritt tausend Fäden regt, Die Schifflein hinüber herüberschießen, Die Fäden sich begegnend fließen, Einschlag tausend Verbindungen schlägt. Das hat sie nicht zusammengebettelt, Sie hat's von Ewigkeit angezettelt, Damit der ewige Meistermann getrost den Einschlag werfen kann. Das hat sie nicht zusammengebenden, und das hat's von ihm in dem Fall neue Mütze Der ewige Meistermann hat nichts mehr geschmacht, Das hat sie nicht mit dem hoffe